Erklär mir, warum du Mehek bestrafst für Shorias Fehler. Du lässt sie nicht aus dem Haus, damit sie Shoria nicht treffen kann, ja? Ist ja nicht so, als wäre er ein gefährlicher Krimineller. Das ist nicht der Punkt, Pidi. Ich weiß, wie Shoria Khanna ist. Er würde einfach alles tun, um uns zu demütigen. Aber ich werde ihn nicht mehr in Meheks Nähe kommen lassen. Aber mit deiner Sturheit schadest du nicht Shoria Khanna. Damit, meine Liebe, schadest du nur Mehek Kanta. Was soll ich denn tun, Großmutter? Soll Shoria machen, was er will? Und mit Mehek seine Spielchen treiben? Kanta, ich sag dir, was zu tun ist. Hier, bring du das Essen zum Foodtruck. Dann muss ich nicht vor Ort sein und ich weiß, ihr schafft das auch alleine. Aber Mehek, du... Kanta, ich bin mir sicher, du tust das Richtige. Ich weiß, dass du das alles nur für mich tust. Das weiß ich doch. Ich bin so froh, dass du nicht auf Shorias Tricks reinfällst. Guten Morgen, Schwiegerfamilie. Alles klar bei euch? Guten Morgen. Hallo, Kanta. Nimmst du auch deine Blutdruckmedikamente? Was soll das? Warum um Himmels Willen belästigst du uns jeden Morgen? Konzentrier dich lieber auf dein Restaurant. Ach, Kanta. Ich wollte dir noch sagen, dass ich nicht gegen die Verfügung verstoßen werde. Versprochen. Ich halte immer einen Abstand von 15 Metern zu Mehek. Aber für diese 3 Dinge werde ich sorgen. Erstens, irgendwann bis heute Abend treffe ich mich mit Mehek und spreche mit ihr. Ich sage ihr, was ich ihr sagen will. Zweitens, Mehek wird wieder im Foodtruck arbeiten, denn das ist ihr Traum gewesen. Und drittens, schon bald wird sie sich selbst mit mir treffen wollen. Sie wird mich unterstützen, ob ihr es wollt oder nicht. Ich werde nicht gegen die Verfügung verstoßen und Mehek nicht wehtun. Aber du wirst uns nicht voneinander trennen können. Das verspreche ich dir. Darauf gebe ich dir mein Wort. Vater? Mehek, geht's dir gut? Ich werde dich von jetzt an alle halbe Stunde anrufen. Zur Sicherheit. Hm? Ich hoffe, du schläfst nicht ein. Kanta, mach dir keine Sorgen. Ich bin ja bei vollem Verstand. Ich schlafe auf keinen Fall ein. Du, Mehek, komm mit mir. Wohin, Pidi? Aber, Pidi, was, wenn Kanta das herausfindet? Wie soll Kanta das herausfinden? Sollst du für immer im Haus bleiben, damit du Shoria nicht begegnest? Komm, Liebes, wir gehen ins Kino. Mughal-e-Azam möchte ich einmal in Farbe sehen. Ich will meinen Yusuf noch mal auf einer großen Leinwand sehen, bevor ich sterbe. Aber, Großvater... Ach, der alte Mann ist nach dem Essen eingeschlafen. Also komm jetzt, lass uns ins Kino gehen. Sieh ihn dir doch an, er schläft.
Jetzt komm. Lass uns gehen, Mehek. Aber was, wenn Shoria... Shoria? Warte einen Moment. Wir hätten gern einmal Kadi Shawal und einmal Rajma Shawal. Großmutter. Ja, PD. Kadi Shawal und Rajma Ja, genau. Shawal. Hallo, was redest du da für einen Unsinn? Ich habe nicht mit dir gesprochen. Hör mal, Jivan. Ist Shoria gerade bei euch in der Nähe? Ja, er ist hier. Wieso? Ach, nichts. Schon gut. Okay, bye. Okay. Kein Grund zur Sorge. Er wird schon da sein. Komm. Komm jetzt. Okay, dann gehe ich halt alleine. Warte, nein, PD. Ich komme mit. Komm. Frische Tomaten. Shoria, der Vogel ist ausgeflogen. Ich meine, Mehek ist mit PD rausgegangen. Kino 6, da müssen wir rein, PD. Komm. PD, wir sind doch im Kino 6. Warum ist denn der Saal hier komplett leer? Hey, das ist doch gut. Dann haben Yusuf und ich etwas Privatsphäre. Los, setz dich. PD, draußen stand doch, dass die Vorstellung ausverkauft ist. Wo sind denn alle anderen? Wer hat die ganzen anderen Tickets gekauft? Ich habe sie gekauft. Shoria. Ich habe den ganzen Kinosaal nur für dich gebucht, Mehek. Denn heute will ich dir einen Film zeigen. Die sind zu. Die gehen erst wieder auf, wenn ich gesagt habe, was ich sagen will. Bitte, Mehek, setz dich. Bitte. PD? Ja. Bitte setz dich. Mehek, dieser Film ist nur für dich. Es war einmal ein Mädchen, das war nicht von dieser Welt. Mehek Sharma aus der Paratewali Lane in Delhi 6. Ihr ganzes Leben war voller Spaß und Freude. Doch dann traf sie einen Mann. Jeder, der Mehek getroffen hatte, war beeindruckt von ihr. Aber dieser Mann dachte, dass Mehek nur vorspielt, nett zu sein. Er dachte, er kann sich nicht verlieben. Er dachte, dass jeder auf dieser Welt so selbstsüchtig ist wie er. Ich liebe dich. Shoria war es nicht bewusst. Aber Mehek wusste es. Und sie liebte ihn trotz all seiner Fehler. Meheks Liebe hat Shoria bewegt. Sie beschlossen, einander zu heiraten. Aber Shoria kannte nichts anderes, als andere auszunutzen. Mehek sagte Shoria, dass es zwar schwer ist, einen Menschen zu ändern, aber wenn man jemanden wirklich liebt, kann man aus dieser Person einen besseren Menschen machen.
Mehek, nachdem du mich verlassen hast, ist mir klar geworden, wie sehr du mir fehlst. Ständig. Ich kann nicht mehr ohne dich. Du bist die einzige Frau, die alles getan hat, um mich zu ändern. Ohne an die Welt zu denken. Ich bin jetzt ein besserer Mensch. Ich will nur eine einzige Chance. Eine einzige. Ich möchte mich bei dir entschuldigen. Mehek, ich weiß nicht einmal, wo ich anfangen soll. Ich möchte mich für so viele Fehler bei dir entschuldigen. Ich habe dich missverstanden. Tut mir leid. Ich habe falsche Versprechungen gemacht. Ich habe dich am Tag unserer Hochzeit versetzt. Tut mir leid. Deine ganze Familie musste so viel Leid ertragen. Und zwar meinetwegen. Tut mir leid. Ich habe dir das Herz gebrochen. Tut mir leid. Von ganzem Herzen. Es tut mir leid. Aber unser Märchen ist noch nicht vorbei. Es beginnt erst. Mehek, ich will dir etwas aus tiefstem Herzen sagen. Ich... Mehek! Kanta, es ist nicht Meheks Schuld. Ich habe ihr gesagt... Mehek, wir gehen. Tere sang yara khush rang. Mehek, du kommst jetzt mit mir. Tu raat diwan. Mehek, ich warne dich. Komm mit. मैं ज़र्द सितारा Komm jetzt. तुझे मुझसे मिलाया है तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा Kanta, ich hab dir doch gesagt, मैं ज़र्द सितारा dass ich ihr sagen werde, was ich ihr sagen will. Mehek, wir sehen uns dann morgen beim Foodtruck.
Ich bin mit Mehek ins Kino gegangen, um einen Film zu sehen. Ich dachte, sie braucht Abwechslung. Ich wusste nicht, dass Shoria da sein würde. Grandma, was hab ich dir gesagt? Du denkst, das wahre Leben ist wie ein Dilip Kumar-Film. Hey, sag kein Wort gegen meinen Yusuf. Grandma, weißt du denn nicht, was Shoria für ein Betrüger ist? Ihr seid doch Vollidioten, genau wie euer Vater. Shoria hat seine Fehler eingesehen und sich bei Mehek entschuldigt. Es ist Shorias Schuld, dass du ins Krankenhaus musstest. Und trotzdem findest du es in Ordnung, wenn Mehek ihn trifft? Kanta. Was ist das? Ein Brief an die Behörden. Wir sollten mit dem Foodtruck besser umziehen. Wir sollten den Foodtruck so schnell wie möglich an einem anderen Ort aufstellen. Solange der Foodtruck nicht woanders steht, werde ich nicht zur Arbeit gehen. PD, niemand zwingt mich zu dieser Entscheidung. Meine Familie bedeutet mir mehr als alles andere. Egal, wie sehr es Shoria leid tut, wie sehr er es bereut. Wenn meine Familie ein Problem mit ihm hat, will ich nichts mehr mit ihm zu tun haben. Gott segne dich. बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा बंदिया दहलीज लांग के ना जा नैना बेचारे रो रो के हारे छोड़ गया तू किसके सहारे रुक जा रे ना जा रे रुक जा रे ना जा रे बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा Lieber Gott, mach mich so gleichgültig, dass selbst Shoria glaubt, dass ich ihn nicht mehr liebe.